Oh, da sind noch mehrere. Und wie viel haben wir jetzt? Zwei. Ganz schlecht. Halt, tu das weg. Oh, jetzt sind se traurig. Kommt denn wenigstens einer? Leider nicht. Ist der Pirat da? Der ist noch da. Oh, und die Söldner auch. So, Herr Pirat, es gibt was zum Tor. Ein Mistvieh weniger. Da ist nichts zu holen. Gut gemacht. Können wir wieder in die Höhle zurück. Gut, die EP haben wir nicht gekriegt, aber das ist nicht so schlimm. Die kriegen wir auf andere Weise auch noch. So, und wie viel sind jetzt noch da? Einer, gut, den schaffen wir los, auch. Da prügeln wir bloß drauf ein. Na, jetzt voll um. Da ist nichts zu holen. Noch einer? Tatsächlich. Gut. Knüppeln wir den auch noch nieder. Im Finstern. So, die gleiche Prozedur nochmal. Oh, jetzt gib auf. Nichts zu holen. Nix zu holen. Halt, ein rostiges Schwert. Nehmen wir mit. Erzbrocken. Eine rostige Axt. Und Pilze. Und eine Kiste, die bestimmt verschlossen ist. Na? Da haben wir silberner Kerzenständer. Und den Rabenschnabel. Eine Einhandwaffe. Mit Schaden 105. Allerdings brauchen wir auch Stärke von 105, um die benutzen zu können. Halt. Jetzt werden wir uns auf den Weg machen, dass wir vielleicht einmal den Dexter finden. Der ist nämlich da ganz in der Nähe. Wer schreit? Wo kommt denn der her? Da funkelt was. Eine Steintafel. Die kenne mer wieder den annern Typen verkaufe. So. Und zwar is Dexter da oben, da is nämlich so e Festung. Innos Statue. Spenden wolle mer nix. Jetzt schaue mer mal. Spruchrolle. Ein Lederbeutel. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Aha, da hammer Lager. Und da hammer Chrom. Hey. Alles klar? Ah, ein fremder Wanderer. Ich bin sehr beschäftigt, also was willst du? Was machst du hier? Na, was so ein Holzfäller und Jäger eben so macht. Was gibt's hier Interessantes zu sehen? Interessant ist gut gesagt. Wenn du hier weiter in den Wald hineingehst, dann wirst du auf ganz üble Gesellen treffen. Sie sind etwa 3 Meter groß, haarig und ziemlich schlecht gelaunt, also geh da nicht hin, wenn du nicht stark genug für sie bist. Klingt nach einem Troll. Kannst du mir was über die Jagd beibringen? Klar. Aber erst besorgst du mir was Anständiges zu essen. Ich sterbe vor Hunger hier draußen. Ich will eine Flasche Milch, ein Brot und einen fetten Schinken. Und dann bring ich dir bei, was du willst. Tja, Brot hammer net dabei. Weil mer das so schon selber weggefuttert haben. Wölfe. Halt. Erst tun mer uns einmal da etwas heilen. So, futtern mer einfach mal von alles e bissel was. Unsere Rüstung kann mer auch verkaufen. Weil die brauchen mer ja nimmer. Wie viele Wölfe sind das? Zwei. Jetzt, wenn die einzeln kommen daten, was se meistens net dann. Och, der Troll. Geh weg, das ist mein Wolf. Ein Mistvieh weniger. Alter, das war meine EP. Ein Mistvieh weniger. Und e Höhle. Aber da gehen wir erst später hin. Wir wollten ja da auf zum Dexter. Der ja anscheinend der Anführer von den Banditen ist. Pass auf. Wo sind wir denn gekommen? Also da is der Großbauer. Was hammer da hinten? Was is das da hinten jetzt? In dem Lager scheint keiner zu sei. Oh, aber Felle. E Truhe. Und Gold, das is immer gut. Tja, wenn's einfach so rumsteht. Dann wird's mitgenommen. Ja, wir wollten ja da auffi. Aber ich hab keine Ahnung, wie wir da nochmal auffikommen. Oder war das da drüben? Ach, da is doch der Weg. Jetzt bringen wir aber den anderen schnell noch die Lebensmittel. Weil jetzt, glaub ich, haben wir alles beieinander. Heilkraut. Halt, da haben wir noch was. Feuernessel. So, Krom. Hey, du. Hier hast du dein bestelltes Essen. Prima. Und nun? Und nun gehen wir wieder. Weil übers Jagen wollen wir nix wissen im Moment. Jetzt geht's nämlich auffi zum Banditenlager. Ich hoff, die haben noch nix gegen uns. Da werden wir erst einmal da speichern.